Sie ist in der heutigen Fassung nach Dürr, vermutlich 1735, entstanden. Das Lied, das dieser Kantate zugrunde liegt, »Ein feste Burg ist unser Gott«, ist für die Lutheraner so etwas Ähnliches wie eine ganz besondere Hymne. Natürlich ist der melodiöse Charakter des Lutherliedes dazu angetan, Menschen zu begeistern. Andererseits soll man nicht vergessen, dass das Lied eigentlich nichts weiter als eine freie Umdichtung des 46. Psalms ist. Gott ist meine Zuversicht und Stärke. Der Eingangschor dieser Kantate ist von großer Wirkung. Vermutlich stammen die Trompetenstimmen von Friedemann Bach und dieser hat sie wohl später hinzugefügt. Die einzelnen Zeilen des Liedes »Ein feste Burg ist unser Gott« werden in kontrapunktisch dichter Form durchgeführt. Dazu spielen Trompeten und die Orchesterbässe sowie die Orgel die Melodie im Kanon. Insgesamt besteht das Werk aus 8 Teilen, in denen immer wieder die Melodie des Liedes zum Vorschein kommt. Besonders beeindruckend ist der Teil 5. Hier spielt das Orchester ein festliches Konzert und dazu singt der gesamte Chor einstimmig, also unisono, wie man sagt, und wenn die Welt voll Teufel wäre. Sehr verehrte Damen und Herren, die Aufnahme, die Sie hören werden, ist ziemlich alt. Ich habe sie dennoch genommen, weil sie zu den besten Einspielungen des Jahres 1950 gehört. Damals hat der verdienstvolle Direktor des NDR-Chores Max Thurn mit seinen Mitarbeitern und mit bedeutenden Solisten unter der redaktionellen Betreuung von Helmut Wirth viele Bach-Kantaten eingespielt, um in dem Bach-Jahr einen großen Zyklus Bachscher Kantaten den Hörern bieten zu können. Sie hören jetzt die Kantate Nummer 80, »Ein feste Burg ist unser Gott« von Johann Sebastian Bach, die Solisten Ingeborg Reichel Sopran, Marit Franke Alt, Heinz Maden Tenor, Erich Wenk Bass, Bach-Trompeten Adolf Scherbaum, Rudolf Haubold, Konrad Reinicke, Oboen Johannes Schlömer, Hans Kohlert, Wilhelm Schaper Englischhorn, Hans Pastor Violine, Gerhard Gregor Orgel, Wolfram Henschel, Cello Continuo, Gerhard Ulrich Bass Continuo. Basso Continuo. Es singt der Chor des Norddeutschen Rundfunks, es spielen Mitglieder des Hamburger Rundfunkorchesters, die Leitung hat Max Thurn. Thank you.
Kind Gottes, die so große Liebe, mein Jesus, sich mit seinem Blute dir verschriebe, womit er dich zum Siege wieder Satans Herr und wieder Welt und Sünde erworben hat. Gib nicht in deiner Seele dem Satan und den Lastern statt. Lass nicht dein Herz den Himmel Gottes auf der Erden zur Wüste werden. Bereue deine Schuld mit Schmerz, dass Christi Geist mit dir sich fest verbinde, dass Christi Geist mit dir sich fest verbinde.
So wird der Feind gezwungen.